Deine noch freie? Ja, bitte. Komm, lass mal hier hinsetzen. Das ich dir liebe, das wisst ja wahr. Willst du ein Bier oder willst du... Oh, was scharfes. Ich kaffe ja dir. Willst du damit ausdrücken, das du mir auch liebst? Ja, wisst ja doch, ich liebe dir. Ich liebe dich. Was ist los? Ich liebe dich. Na, hab ich nicht mein Klobe davon, aber mein dir. Nein, dich. Dich. Wie kommen Sie denn dazu, meine Braut zu duzen? Entschuldigen Sie bitte mich, ich bin Deutschlehrer. Und wenn du Justin Bieber wärst. Das ist Mähnebraut. Und die liebt mir. Nein, mich. Was sagst du jetzt dazu? Ich kenne ihn vorher. Ich kenne ihn nicht. Die werden wir aber gleich kennenlernen. Die werden mich gleich kennenlernen. Ha, ha, ha. Kick dir den Vogel an. Zum Kraftwerk gepinkt oder? Nimm mal meine Jacke. Feierter Herr. Ich werde ihn jetzt aus dem Anzug stoßen. Ich werde sie gleich aus dem Anzug stoßen. Ha, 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 ha. Oh mein Gott. Sieh mir. Kick dir den Vogel an doch. Ich werde sie dir das ab. Das ist das so, was ich. Vielen Dank.